Hello YouTube! Wir haben in einem letzten Video gezeigt, was die neuen Dungeons so machen, und wir haben sogar einen mystischen Streichbold schon. Und da gehen wir jetzt rein. Mal schauen, ob das genau gleich ist wie in der letzten Season. Weil das wäre Zucker. Das wäre so Zucker, dass es das auch wieder gibt. Weil jetzt müssen wir halt gucken bei den mystischen Sachen, dass wir das richtige Gear haben, plus dass der Gegenstand sozusagen verblutet ist. Und hier ist natürlich auch wieder der Butcher da, aber wie schon im letzten Video erklärt, ist das ja kein Problem. Und da ist er schon. Zack. Und da haben wir alle schon einkassieren. Jetzt gehen wir einfach mal zur Sicherheit mal weiter. Weil vielleicht gibt es ja mehr Kobolde jetzt, aber ist eins jetzt weniger. Und eben unser Build, ne, ist es noch nicht komplett optimiert. Das ist immer noch das alte Wing Strike Build. Ne, es gibt nichts Neues, also raus da. Dann schauen wir mal schnell, was wir da bekommen haben, Chat. Ah, ich bin jetzt auf dem PTR, ich kann mir so viele Mythics craften, wie ich will. Aber es ist halt wichtig, dass die jetzt richtiges Gear haben und was mit Blut getränkt sind, damit ihr den Effekt auch noch on top habt. Also diese Season wird quasi so sein, ihr sucht die ganze Zeit Mythics-Gegenstände, wo den richtigen Effekt haben durch die, ja, Verblutung oder dass sie blutgetränkt sind und müsst nicht mehr heilen, so wie in der alten Season, Season 11. Weiß nicht, ob das jetzt geiler ist oder schlechter ist. Ich denke, es ist einfacher, die richtige Blutung drauf zu haben, den richtigen Blutungseffekt, anstatt richtig zu heiligen. Bei dem Heilen gab es mehr Auswahl, was draufkommt. Also, was haben wir? Ja, wir haben natürlich den Funken. Das ist nice to have. Aber ansonsten haben wir leider nur Bullshit bekommen. Jetzt gehen wir mal schnell zur Schmiede. Nee, wir gehen jetzt nicht zu den Waffen. Oh, die Schmiede ist hier unten. Eieieiei. Das testen wir gerade mal. Das können wir eh alles nicht kaufen. Hier mal 20. Ob wir hier auch blutgetränkte. Ja, voilà. Also, wir haben jetzt gerade 20 Gegenstände gemacht und haben 1, 2, 3, 4, 5 Mythics bekommen mit Blut. Leider ist verbuggt und man sieht nicht genau, was für einen Bluteffekt man hat. Also das ist halt richtig scheiße im PTR. Weil er ist verlorene Eigenschaft, Sternchen. Das ist halt richtig dumm zum zeigen, was man hier machen kann, wenn das Spiel es sich nicht richtig anzeigt. Keine Ahnung wieso, aber ist halt leider so. Aber um es kurz zu halten, eben mystische Gegenstände müsst ihr jetzt mit dem richtigen Gear finden, plus es muss blutig sein und das richtige blutige, den richtigen blutigen Effekt drauf haben. Genau, das Wort habe ich gesucht. Effekt, Chat, Effekt. Ich kann euch auch noch nicht sagen, was genau das richtig ist. Das sehen wir dann, wenn die Season 12 losgeht und wir überall unsere Guides anschauen könnt. Für Guides guckt vorbei bei Rob oder Vidablo, kann ich nur sagen. Ich bin nur hier, mit euch das Spiel zu rocken, um euch hochzuziehen und gemeinsam Spaß zu haben. Also lasst gerne ein Follow da, folgt mir gerne noch auf Twitch und schaut da gerne vorbei. Tschüss.